Wie nennt man das? Aguki. Agukan. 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 Tarayis bin doban ahichuk xibir. Servus, habadere und herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, zu einer knackfrischen Ausgabe. Ja, was machen wir jetzt da überhaupt? Wir haben im Labor beim bezaubernden Herrn Michael B. Ja. Und wir haben jetzt da zwei super spitzen Wahnsinnsgäste da. Und diese werden Namen vergessen hat. Ich bin der Max. Ich bin der Max und der Alex. Nee, überhaupt kein Problem. Der Max und die Alex, und die kommen knackfrisch aus Regensburg zu uns, um uns ein bissel was über das Zuckerbrot und Peitsche Festival, man kann's erahnen, dass vielleicht um das geht, verzählen wollen. Und dann am Schluss vom Video haben wir noch eine Kleinigkeit, die für die Elektro-Fans, sag ich mal, unter euch ziemlich interessant werden kann. Ja, das Festival ist wann und wo? 27., 28. 7. am Schloss Pürkelgut. In Regensburg. In Regensburg, ja. Regensburg ist ja in der Oberpfalz und von dem her gefällt mir das schon. Und wenn ihr jetzt sagt, Mensch, du, das tät mich interessieren, dann schaut mal auf ihrer Internetseite vorbei, die da heißt www.zuckerbrotundpeitsche.eu. Das habt ihr schön gemacht. Oder einfach auf Facebook. Schaut mal auf Facebook vorbei. Ich verlinke euch das einfach mal in der Beschreibung. Dann klickt. Wenn ihr es nicht vergisst. Wenn ich es nicht vergesse. Lasst uns auch ein kleines Like da, dann bekommt ihr auch alle Informationen gleich auf Facebook. Dann wisst ihr, was los ist. Instagram ist auch cool. Geht mal auf Instagram. Und von ihm, habt ihr alle Instagram? Selbstverständlich. Ich hab kein Instagram. Und jetzt? Ich hab doch Instagram. Und bin Single. Also ihr seht schon, das geht in eine lustige Runde. Wenn schon das Promotion-Team so drauf ist, wer wird dann erster Veranstalter? Soll das sein? Nein, das liegt am Jägermeister. Schmarrn. Schaut vorbei bei denen. Und jetzt haben wir eine Kleinigkeit, und zwar haben wir da zwei dieser Tickets zu diesem Festival. Und wenn du jetzt da draußen oder du da hinten sagst, ich will die Tickets haben, dann müsst ihr natürlich auch was dafür tun. Und zwar, was sollen wir denn da machen? Also ich tät ja sagen, sie mögen mei zwei Leberkassemmerl in noch weniger Zeit essen wie ich. Aber es gibt die Leute, die ersticken, das können wir nicht beantworten. Wir möchten ja, dass ihr da gesund und wohlbehalten auf das Festival geht. Vielleicht kreative Posts? Ich finde auch kreative Posts. Schönes Bild. Euer bestes Festivalerlebnis. Kommentare. Kommentiert einmal unter das Video etwas Kreatives. Vielleicht ein cooler Spruch. Kreativ, kreativ. Wie zum Beispiel, bring Bier mit. Was tät ihr auf dem Festival machen? Was bewegt euch dazu, dass ihr auf das Festival gehen wollt? Naja, und ihr wisst also Bescheid, informiert euch drüber, kommentiert was und ich schreib dann irgendwen, irgendwann, irgendwo mal an, wer die zwei Tickets kriegt, und dann schicke ich die und dann machen wir noch einen schönen Abend. Servus, habe die Ehre. Pfiat eich, servus. Wie sagt man? Tschö. Oh Gott. Er ist nicht so ganz, ja, er kommt ursprünglich. Hashtag Saupreis. Kommentiert mit Hashtag Saupreis, habt gute Chancen.